Hallo meine Freunde, hola Madridistas. Zunächst einmal wünsche ich euch allen einen schönen Samstag. Genießt das Wochenende, genießt das wunderschöne Wetter und das Wichtigste von allem, nehmt euch morgen für 21 Uhr circa frei. Denn da gibt es meinen Watch-Along von Real Madrid gegen Pachucas. Und das wird kein normaler Watch-Along, nein, morgen wird das wunderschöne hellblaue Auswärts- oder Ausweichtrikot von Real Madrid von mir verlost. Und wer dieses Trikot gewinnt, das entscheide nicht ich, das entscheidet ihr morgen im Chat. Umso mehr, umso besser, also nehmt euch da nichts vor. Ja, genug mit morgen, kommen wir zu heute. Über was reden wir in diesem Video? Neue Trainingsmethoden bei Xabi Alonso. Gestern wurde über dem Training von Real Madrid auf einmal etwas Fliegendes gesehen, genau. Und zwar trainiert Xabi Alonso inzwischen mit Drohnen. Was da los ist, darüber reden wir im Video. Wir schauen uns auch das gesamte Training an. Und zu guter Letzt gute Nachrichten für das Santiago Bernabéu. Eine Frage, die ihr mir oft gestellt habt. Was ist da los? Wieso finden keine Konzerte statt? Wann wird das gelöst etc. Da gibt es gute Nachrichten für jeden Madridista. Also bis zum Schluss dranbleiben und viel Spaß beim Video. Ja, wie ihr es inzwischen während der Club-WM kennt, gehen wir erstmal durch, was gestern bei diesem Turnier passiert ist. Und es startete mit einem Benfica gegen Auckland. Das ist für uns Madridistas prinzipiell schon mal interessant, weil bei Benfica Álvaro Carreras spielt. Derjenige, der anscheinend eventuell unser neuer linker Verteidiger werden soll. Benfica hat das Ding im Endeffekt klar mit 6:0 gewonnen. Und Álvaro Carreras hat sich eine sehr seltsame gelbe Karte abgeholt. Das ist die zweite. Dadurch fehlt er beim Spiel gegen die Bayern. Und es ist viel Kritik laut geworden. Beide Spiele waren nicht gut. Beides Mal holt er sich eine seltsame gelbe Karte ab, als wenn er nicht unbedingt viele Spiele mehr für Benfica machen will, als wenn sein Kopf bereits woanders wäre. Aber die Kritik geht so weit, dass inzwischen in Spanien die ersten Stimmen laut werden, dass ein Grimaldo eventuell doch die bessere Lösung wäre. Der linke Verteidiger von Bayer Leverkusen, der schon oft mitgeteilt hat, dass er gerne nach Madrid wechseln würde, dass er gerne unter Xabi Alonso trainieren würde. Also Álvaro Carreras in beiden Spielen nicht gut. Auf keinen Fall 50 Millionen Euro gut. Jetzt muss jeder für sich entscheiden, liegt das daran, dass er mit dem Kopf schon woanders ist, sich schonen will, keine Verletzung riskieren will, oder ist das halt das, was er leisten kann? Dann müsste man tatsächlich über Grimaldo nachdenken. Ja, also Benfica gewinnt 6:0 gegen Auckland. Und alle dachten ja nach dem 10:0 von Bayern gegen Auckland, diese WM ist ein absoluter Witz. Da spielen Spitzenmannschaften gegen Graupenmannschaften und wir wurden alle schnell eines Besseren belehrt. Und das hat man gestern auch im zweiten Spiel gesehen. Flamengo gewinnt gegen Chelsea mit 3:1. Und das war inzwischen so weit, dass ich sogar ans Zweifeln geraten bin, weil noch keine einzige Mannschaft aus dem Common Ball verloren hatte gegen europäische Mannschaften. Und ich gedacht habe, wird in Südamerika, Mittelamerika etc. wird da besserer Fußball gespielt als in Europa? Ich war schon verwirrt. Naja, Flamengo hat definitiv verdient gewonnen gegen Chelsea, das muss man tatsächlich so sagen. Dann etwas später hat Esperance gewonnen gegen Los Angeles mit 1:0. Los Angeles hat in der 97. Minute noch einen Elfer verschossen. Also Spannung für diejenigen, die diesen Fußball, die beiden Mannschaften fühlen. Für mich war es einfach nur ein weiteres Spiel. Und dann um 3 Uhr morgens, ich wünschte, ich hätte es gucken können. Die Stimmung im Stadion habe ich mir angeschaut, war der absolute Wahnsinn. Ich wünschte, ich hätte es erlebt, aber es war mir zu spät. Die Bayern halten die Fahne für Europa endlich in die Höhe. Ein europäisches Team kann gegen ein argentinisches Team endlich gewinnen oder gegen ein Common Ball Team. Ja, Bayern haben 2:1 gewonnen gegen Boca Juniors. Und wir Europäer,
sind nicht mehr mit so einem gekränkten Stolz. Ja, heute Abend geht es dann weiter um 18 Uhr. Ein Spiel, auf das ich irgendwie Bock habe, nämlich Sundowns. Ihr wisst doch, die Jungs, die ich euch letztens gezeigt habe, die so gedanced haben. Oh Mama, also die total sympathisch. Die spielen gegen eine Mannschaft, die mir auch sympathisch ist, nämlich Borussia Dortmund. Also bin ich gespannt, was dabei rumkommt. Da freue ich mich schon drauf. Danach die beiden Spiele um 21 Uhr und um 12 Uhr interessieren mich persönlich nicht so. Einmal Inter Mailand gegen Urawa Reds und einmal Fluminense gegen Ulsan. Also das sind Spiele, die mich jetzt nicht so sehr interessieren. Aber ausgerechnet wieder um 3 Uhr das Spiel, worauf ich mega Bock hätte. Monterrey gegen River Plate. Sergio Ramos gegen Franco Mastantuono. Jeder Real Madrid-Fan hätte dieses Spiel, glaube ich, gerne auf seiner Timeline und würde es gerne schauen. Mal schauen, ob ich mir vielleicht morgen die Wiederholung anschauen kann. Ja, das ist die Aktualität zur Club-WM. Und was kommt nach der Club-WM? Ihr wisst es inzwischen, während diesem Turnier werde ich jeden Tag einen Zuschauerkommentar auswählen und werde, wenn es eine Frage ist, beantworten oder meine Meinung zu diesem Kommentar sagen. Und in diesem Fall habe ich mir den Kommentar vom lieben Shahin ausgesucht. Ich blende den mal ein. Minute 11. Das ist auch einer der Gründe, warum Leute für mich echt klingen, wenn die wegen der Arda Mastantuono-Sache so rumheulen. Wollen die, dass Arda jetzt jedes Spiel, jede Saison ohne Pause immer durchspielt? Wollen die, dass dasselbe passiert mit den ganzen Spielern wie unter Carlo, wo jedes Spiel zum Ende der Saison Spieler sich verletzten? Also, zunächst einmal, ich hätte es ein bisschen anders formuliert, weil ich auf der einen Seite die Leute auch verstehen kann. Ich habe es schon mal in einem meiner Videos gesagt. Ich versetze mich mal in die Lage. Als ich jung war, gab es einen jungen Spanier, der anscheinend der beste Spanier seiner Generation war oder der beste Spanier, der je Fußball gespielt hat. Und das war damals Raúl. Der war genauso alt wie ich. Das Glück, mit 17 ist er bei Real Madrid zum Einsatz gekommen und hat danach jede Minute gespielt. Aber ich sage immer wieder, wenn ich mir vorstelle, dass der 17-jährige Raúl, ich habe damals das Beispiel Bayern genannt, ich nehme es wieder, nach Bayern gewechselt wäre und dann bei Bayern 2 Jahre auf der Bank gewesen wäre, ich wäre die Wände hochgegangen. Es gab kein YouTube, ich wäre nach Bayern gefahren und hätte mich mit einem Schild vors Stadion gestellt, dass dieser Junge spielen muss. Also ich kann natürlich auch die türkischen Fans verstehen, die inzwischen seit über 2 Jahren warten, dass Arda, der wohl meiner Meinung nach vielleicht der beste türkische Fußballer aller Zeiten werden könnte, also wir warten natürlich noch ein bisschen ab, aber wenn der keine Minute kriegt oder sehr wenig, kann ich die verstehen. Deshalb würde ich ein bisschen anders formulieren. Aber im Grunde muss ich dir natürlich recht geben, lieber Shahin. Das, was wir letztes Jahr an Carlo Ancelotti kritisiert haben, das können wir ja jetzt nicht bei Xabi Alonso fordern. Arda sitzt das erste Spiel auf der Bank und bei einigen schien es, dass die Hölle zugefroren ist. Ich kann es gar nicht beschreiben. Es war Land unter, es war Chaos. Ich musste meine Kommentare im Chat erstmal 3 Minuten oder 5 Minuten beruhigen. Naja, und genau das ist es. Ein Arda Güler oder ein Franco Mastantuono, die Spieler werden benötigt, auch ein Brahim etc. pp. Kein Spieler kann wieder 60 Minuten spielen, jede Minute. Das Einzige, was daraus führt, ist Verletzungen, Überspieltheit, das, was wir zurzeit bei Bellingham sehen, bei Vini etc., dass die überspielt sind und dadurch nicht ihre Leistung auf den Platz bringen können. Oder wie in Bellingham, wie gesagt, der schleppt sich jetzt seit Monaten mit einer Verletzung über den Platz und ich glaube, wir tun dem Engländer keinen Gefallen. Ja, das ist meine Meinung zu dem Kommentar. Eure Meinung könnt ihr gerne auch in den Kommentaren lassen. Ja, und starten wir zunächst einmal mit der ersten Information zu diesem Video. Und zwar hat El Marca dazu einen kleinen Bericht gemacht. Schauen wir uns den zusammen einmal an. Das Besondere an diesem Training ist, wie bereits erwähnt, die Anwesenheit einer Drohne, die aus der Luft die Bewegungen und Übungen aller Spieler aufgezeichnet hat. Xabi Alonso und sein Trainerstab werden beginnen, diese Technologie zu nutzen. Es ist das erste Mal, dass sie diese Technologie verwenden. Carlo Ancelotti hat in seiner Zeit keine solchen Drohnen eingesetzt, aber wie gesagt, die Neuheit ist die Anwesenheit dieser Drohne beim Training von Real Madrid. All diese Analysen und Daten werden also von Xabi Alonso für diese Saison genutzt werden. Ja, eine Drohne, die über dem Trainingsgelände fliegt und
jede einzelne Übung der Spieler kontrolliert. Ich habe euch, glaube ich, vor 2 Wochen schon mal gesagt, es ist was ganz anderes, wenn an der Seitenlinie ein Carlo Ancelotti steht, mit den Armen verschränkt hinter dem Rücken, sich mit seinem Sohn unterhält, mit dem Physio, einen Kaffee trinkt und sich kaputt lacht, als wenn ein Xabi Alonso auf dem Platz steht, dich animiert, die Hände klatscht und sagt, komm, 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 komm. Und dann musst du als Spieler, es fühlt sich ganz anders an. Du gibst automatisch mehr. Und ein Xabi Alonso hat eine Menge Pläne mit diesem Real Madrid. Alles soll sich verändern. Alles. Die Art und Weise, wie wir Fußball spielen, wie wir Fußball verstehen, wie wir angreifen, wie wir verteidigen, wie die Blöcke zusammenarbeiten, wie wir pressen. Alles. Und das möchte Xabi Alonso natürlich komplett kontrolliert haben und möchte sich die Trainingseinheit auch danach von oben nochmal anschauen, weil auch ein Xabi Alonso kann nicht überall seine Augen haben und die Spieler wissen das, was auch bedeutet, dass diese 2, 3 Lauffaulen, die es in jeder Mannschaft gibt, die darauf warten, dass Xabi oder die Assistenztrainer mal nicht gucken, um ein bisschen lockerer zu machen, dass die auch da keine Möglichkeit haben. Von oben vom Himmel, Big Brother is watching you, Xabi Alonso kontrolliert alles und ich finde, das ist eine gute Methode, auch für Xabi Alonso zu sehen, wo muss er noch dran arbeiten, wer zieht beim Training vielleicht nicht so sehr dran, wie er ziehen müsste oder wer versteht einfach die Taktik noch nicht. Alle rücken auf, außer einer bleibt ein bisschen stehen. Dann siehst du es, dann kannst du mit dem die Trainingseinheit durchgehen und sagen, guck mal, das ist passiert, jetzt rücken wir als Mannschaft raus. Oder du spielst eine Abseitsfalle und der eine Verteidiger bleibt einen Meter weiter hinten stehen, kannst du die Wiederholung mit dem durchgehen und sagen, guck mal, du achtest bitte auf den, dass alle zusammen... Also für mich, umso mehr Technologie eingebaut wird in die Trainingseinheiten oder in den neuen Fußball, ich glaube, umso besser kannst du mit der Mannschaft arbeiten. Wenn es diese Möglichkeit gibt, warum nicht? Und ich bin ehrlich, unter Carlo Ancelotti hätte es sowas nie gegeben. Aber wie gesagt, ich möchte jetzt auch nicht nachtreten, ich habe es schon oft genug gesagt, Carlo Ancelotti ist und bleibt der Trainer mit den meisten Titeln bei Real Madrid. Eine Legende, die eine Statue vorm Santiago Bernabéu verdient hätte. Ja, vor diesem Santiago Bernabéu, was zurzeit in den letzten Monaten ein bisschen in der Kritik war. Florentino Perez hatte gesagt, ganz viele Konzerte werden kommen, ich auch, weil so war es natürlich geplant. Aber dann gab es Probleme mit der Nachbarschaft. Und zwar war das die Nachbarschaftsgemeinschaft Ruido Bernabéu, die sich beschwert hatten, dass bei diesen Konzerten zu viel Lärm rüberkam und die nachts nicht schlafen konnten etc. pp. Und monatelang haben wir nichts zu dem Thema gehört, deshalb konnte ich euch auch nichts sagen in diesem Kanal. Außerdem liefen die Konzerte weiter, aber im Metropolitano. Was bedeutet, Atletico Madrid hat sich während dieser Monate die Taschen voll gemacht und keiner hat gemeckert. Doch vor 2, 3 Monaten gab es dann auch die Nachbarschaftsgemeinschaft Ruido Metropolitano. Auch die Nachbarn, die um das Metropolitano wohnen, die wohnen ein bisschen weiter weg. Das Santiago Bernabéu, für diejenigen, die nicht da waren, das ist mitten in der Innenstadt. Also das kann man sich nicht vorstellen. Ich glaube, Thomas Müller hatte das mal gesagt. Der hat gesagt, das ist unglaublich. Du fährst mit dem Mannschaftsbus durch die Hochhäuser etc. und auf einmal ist da das Santiago Bernabéu. Der kennt das aus München auch anders. Die Allianz Arena ist ja auch etwas weiter draußen. Und genau das Gleiche ist es im Metropolitano. Trotzdem, die Nachbarn, die wohnen zwar weiter weg, aber sind trotzdem gestört von dem Krach. Und welch Zufall, auf einmal, wo das Metropolitano auch Probleme kriegt, auf einmal versucht die Präsidentin der Region Madrid etwas an diesen Problemen zu ändern. Also, obwohl es jetzt erst passiert, nachdem bei Madrid monatelang nichts passiert ist und bei Atletico Madrid nach 2, 3 Monaten wird direkt was passieren, bin ich der festen Überzeugung, wenn dieses Gesetz, wenn diese Änderung durchkommt, die wir uns jetzt gleich durchlesen, wird es in 2 oder 3 Monaten oder in Jahren heißen, die Stadt Madrid hat mal wieder Real Madrid geholfen. Ich bin mir zu 100% sicher. Aber bevor ich mit den Verschwörungstheorien weitermache, ich weiß schon, was kommt aus Erfahrung als Madrid-Fan. Wie dem auch sei, lesen wir uns den Artikel zusammen einmal durch. Ayuso bereitet eine Gesetzesreform zum Schutz der Bernabéu-Konzerte vor. Es sind nicht nur die Bernabéu-Konzerte, es sind auch die vom Metropolitano. Aber welch Wunder, dass die Überschrift so gewählt ist. Die Präsidentin der Autonomen Gemeinschaft Madrid hat dem Innenministerium vorgeschlagen, einen rechtlichen Schutz zu prüfen und die zulässigen Dezibelwerte zu erhöhen.
Real Madrid und das Bernabeu-Stadion schwiegen, nachdem sich Anwohner über den Lärm bei den Konzerten einiger der dort zugelassenen Künstler beschwert hatten. Andere wie Aitana, Lola Indigo und De La Fuente änderten ihre Pläne und verlegten ihre Konzerte in das benachbarte Stadion, das Riyad Air Metropolitano. Die erwarteten Gewinne vollständig an Atletico Madrid. Ja, der Übersetzer war nicht perfekt. Doch das könnte sich jetzt ändern, denn Isabel Díaz Ayuso bereitet eine Reform des Gesetzes über öffentliche Shows und Freizeitaktivitäten vor, um den außergewöhnlichen Shows in Madrid mehr Kontrolle und Rechtssicherheit zu verleihen. Quellen aus dem Ministerium für Umwelt, Landwirtschaft und Innenministerium bestätigen gegenüber EFE, dass man versuche, die neuen Probleme zu überwinden, die bei Konzerten in der Hauptstadt aufgetreten sind, und verwiesen dabei auf die erfolgten Absagen. Nach der Renovierung des Stadions sollte das Bernabeu zu einem der Hauptveranstaltungsorte für Konzerte werden. Doch Proteste und Beschwerden der Anwohner der Umgebung führten zu einer vorübergehenden Aussetzung der Konzerte. Diese Probleme führten zur Verlegung der Konzerte ins Metropolitano, wo auch zahlreiche Beschwerden von Anwohnern des Stadions von Atletico Madrid aufkamen. Die Stadtverwaltung teilte jedoch mit, dass ihr kein Hinweis auf eine Überschreitung der maximalen Lärmpegel vorliegen. Vor diesem Hintergrund wies Ayuso das Innenministerium an, einen Rechtsschutz zu prüfen, um diese hochkarätigen Veranstaltungen von regionalem Interesse zu schützen und ihnen die Möglichkeit zu geben, mit der Erholung der Anwohner zu koexistieren. Ein Schutzschild, der zu einer Erhöhung der Dezibel-Genehmigung führen würde und gleichzeitig eine vollständige Befreiung ausschließt. Mit dieser Maßnahme soll das Vorgehen anderer europäischer Städte nachgeahmt werden. Also in anderen europäischen Städten ist das schon normal, also London etc. Die sich bei der Festlegung der Grenzwerte für illegale Aktivitäten auf den durchschnittlichen Lärmpegel während der gesamten Veranstaltung und nicht auf den Spitzenpegel konzentrieren. Also, im Endeffekt versucht Ayuso etwas zu machen, was in anderen europäischen Städten schon normal ist. Man soll sich nicht auf diesen Spitzenpegelwert konzentrieren, der verfälscht. Wenn irgendeine Sängerin gerade auf ihrem Höhepunkt da gerade schreit, dann ist das normal, dass das in dieser Sekunde etwas lauter ist als erlaubt oder wahrscheinlich viel lauter. Aber wenn man den Durchschnitt des ganzen Konzertes nimmt, wie in anderen Städten, dann sollte das Ganze schon gerechter sein. Und zwar ist das nicht nur für Real Madrid, es ist wie gesagt auch für das Metropolitano und insbesondere, die Politiker machen nichts umsonst, ist das natürlich für die Stadt Madrid. Für Madrid ist das natürlich ein Riesengewinn, wenn solche Konzerte in Madrid stattfinden dürfen. Sonst gehen die Konzerte nach Barcelona oder zu einer anderen Stadt und Madrid möchte die Gelder von den Touristen, von den Zuschauern etc. natürlich behalten. Also die ganzen Stadien, Madrid zahlt Steuern, die ganzen Restaurants links und rechts, die zahlen Steuern etc. Also umso mehr Umsatz in Madrid generiert wird, logischerweise umso besser für Madrid. Und das scheint endlich auch die Präsidentin zu sehen. Ayuso arbeitet an dieser neuen Gesetzesreform. Ja, ich glaube, ich bin der Erste, wo ihr so etwas erfahren habt. Wenn ja, dann liked doch bitte dieses Video. Lasst einen Kommentar da, teilen, followen. Ihr wisst, wie YouTube funktioniert. Mir fehlen etwas mehr als 100 Follower und ich habe die 10.000 erreicht. Das wäre eine Riesenfreude für mich. Also unterstützt mich doch dabei, lasst ein Follow da und du kriegst von mir ewige Freude. Naja, egal. Wir sehen uns morgen bei meinem nächsten Video wieder. Spätestens aber beim Livestream oder beim Live-Watch-Along. Denkt daran und niemals vergessen,